Hi Leute, auch heute stelle ich euch wieder einen Drink vor. Heute wird es klassisch und auch kräftig. Den Drink, um den es heute geht, der nennt sich Dashler Cocktail. Geht so ein bisschen Richtung Manhattan. Wir brauchen also Rye Whisky. Braucht man heute gar nicht mehr so in die Ferne schauen. Wir haben auch einen tollen Rye Whisky hier aus dem Spreewald mit 100% Rye. Dazu brauchen wir 5 Zentiliter. Passt hier ganz genau. Und für die Süße ist zuständig ein klein bisschen Dubonnet, und zwar 1 Zentiliter davon. Und anstatt eines roten Wermut nehmen wir mal wieder Dubonnet, davon 2 Zentiliter. So, in einem Manhattan, typischerweise Angostura Bitters. Hier benutzen wir mal Kreol Bitters, sehr, sehr blumige, florale Bitters. Kann man auch Peychaud für nehmen. Ein Dash davon und das Ganze dann auf Eis gerührt. Das Ganze kommt in einen Cocktail spitz. Und wird abgezestet mit einer Orangenzeste. So, da haben wir ihn, einen Dashler Cocktail. Cheers! Wieso was? Die Süße sorgt in dem Fall Dubonnet, nimmst du schön Contreau. Echt? Und dann sagst du, und anstatt als roten Wermut gibt es ein bisschen Dubonnet. Durch die Zauberei des Editierens korrigiert.